Meine Bombe hab ich noch nimmer, gell? Scheiße. Ich hab die mal übergeschossen. Wir treffen hier hinten. Mach ich. Jawohl. Sind unterwegs. Hier. Scharfschütze bereit. Ja, scharfe Schütze. Bin dabei. Du, oder? Kann man warten. Alles klar. Fahrer meldet sich zur Stelle. Ihre Befehle? Pass auf, wir Lanzer und Lanzerinnen. Sofort. Um mich da. Ruhe. Der kennt allerdings auch, warte mal. Mach ich. Mit die Fallschirmjäger da springen. Außer er lümmelt mir den runner. Wir sind jetzt weg hier. Pass auf. Drei Geschütze, immerhin. Besser als gar nix. Wo ist denn die Feldküche? Ihre Befehle? Jawohl. Sofort. Den Panzer, kann ich den reparieren, oder wie? Ihre Befehle? Komm, wie schaut's denn aus? An die Geschütze, da ich sagen. Jawohl, Herr Kommandant. Artilleriestellung bereit. Alles klar. Okay, Mann. Schaut die Sache ein bisschen anders aus. Aha. Ihre Befehle? Infanterie bereit. LKW einsatzbereit. Hat der Depp die Brück gericht? Bestätigt. Sofort. Scheiße, verpufft der, oder wie? Die haben den auch voll schön. Ich wollte, der löst irgendwann auf. Ich kann nicht mehr fahren. Ansonsten muss ich da vorne rundum. Wobei, war eigentlich wurscht, oder? Warte auf Befehle. In Position. Panzertrupp. Marsch zurück. Hier. Ich mein, da hab ich auch noch drei. Junge, du. Panzer hier. Sind unterwegs. Wo ist der Aufklärer? Also, ich hab abgeschossen. Warte auf Befehle. Pass auf, die lassen wieder vier runter. Psst, Ruhe. Jawohl, ja. Sniper, geh wieder doch. Bereit für den Vorstoß. Der Vorstoß. Den bereit ich grad vor. Hier. Jawohl, Kommandant. Warte auf Befehle. Ja, Mann, wie schaut denn aus? So, meine Panzerwatten in Position, gell? Was gibt's denn? Gib mir Deckung. Der Sniper is aa da. Artilleriestellung bereit. Verstanden. Wart einmal, hau den weg. Ihre Befehle? Batterie hier. Ja, wir sind immer noch da. Jawohl. Der BT5, den haben wir gleich. Warte auf Befehle. Jawohl. Jawohl. Sind unterwegs. Ja, Kommandant? Manu, wie schaut denn aus? Artilleriebesatzung hier. Schon unterwegs. Der muss noch weg. In Ordnung. So, das war die Pak. Bereit für den Vorstoß. Gespeichert haben wir. Wir stürmen. Ja, wir sagen volle Kraft voraus. Artilleriestellung bereit. Verstanden. Bereit für den Vorstoß. Der Dr. Ivan, den bin ich da. Schon dabei. Wir rennen nach. Alles oder nichts. Direkter Treffer. In Position. So, mach wieder. Ihre Befehle? Kampfbereit. In Position. Ja, Kommandant? Alles klar. Bereit für den Vorstoß. Ihre Befehle? Schon unterwegs. Ja, Kommandant? Wir sind dabei. Mach ich. Bumm, es wird grässlich. Panzer hier. Ja gut, hat sich erledigt. Viel zu grässlich. Nein, warte mal, das ist weg. Panzer hier. Schon dabei. Das war's. Direkter Treffer. Die Verteidigung haben wir zerschlagen. Jawohl. Wir sind dabei. So, gut, damit die Umgebung sichern. Nicht, dass sich da einer versteckt. Ja, Kommandant. Aber ich hatte mir nicht gedacht. Aha, die hat sich aufgelöst. Bereit für den Vorstoß. Wo treibt der da? Der kreist immer noch. Bestätigt. Ich glaub, der konnte noch nicht entscheiden, wo er abstürzt. Jawohl. Verstanden. Jawohl. Panzer hier. Der fliegt da rum. Bestätigt. Position. Wir haben sie alle erwischt. LKW einsatzbereit. Jawohl. Alles klar. Also, der flickt mir jetzt meine Panzer zusammen. Jawohl. Sofort. Batterie bereit. In Ordnung. Wir haben Nachschub. Jawohl. Batterie bereit. Keine Munition. Wir haben Nachschub gebracht. Hier. LKW bereit. Mach ich. Ihre Befehle? Kehre zur Basis zurück. Batterie bereit. Zwei Schuss. Das is Wahnsinn. LKW bereit. Oder? Noch einer. Wir haben Nachschub gebracht. Aber hurtig. Panzer hier. Ohne Munition geht da nix. So, pass auf. Es kann nimmer viel sein, oder? Bestätigt. Die unten stehen schon vor der Haustür. Das haben sie verdient. Da sind sie. Die haben die Energie verschanzt. Ja, gut, halt die Bude ab. Okay, Burm, ich würd mal sagen, das war's. Weg das.